Du hast gesagt, dass es keine Antworten gibt, nur große Fragen. Der Junge wird ein Pfaffe. Ich kann ihn nicht mehr ansehen. Ich lasse den Narzis. Ich Goldwunsch. Hey Narzis, hast du einen besten Freund? An unsere Liebe muss Gott gehören. Wir drei können wieder zusammen Freunde sein. Du, ich und Gott. Du siehst gar nicht aus wie ein Mögel. Wie ein richtiger Mann. Goldwunsch ist wie ein Vogel im Käfig. Er muss hinaus in die Welt. Du weißt auch, dass er hier nicht glücklich werden wird. Was auch immer du da draußen gesehen hast, gehört nicht dir her. Vielleicht gehöre ich auch nicht mehr hierher.